Hinter dem Begriff der Grassänger verbergen sich in Österreich die Schwirle. Es sind kleine, im Verborgenen lebende Vögel, die oft im dichten Unterwuchs und zumeist an feuchten Standorten vorkommen und versteckt sind. Ihr Gefieder ist überwiegend bräunlich. Achtung, da besteht eine starke Verwechslungsgefahr mit den Rohrsängern. Vereinzelt sind sie gestrichelt. Besonders wichtig ist aber, dass der Schwanz und die Unterschwanzdecken lang, gerundet bzw. abgestuft sind. Auch die Fortbewegung unterscheidet sich von den Rohrsängern. Sie ist nämlich weniger kletternd als am Boden hüpfend bzw. auch auf Halmen laufend. Grassänger haben etwas eigenartige, oft an Insekten erinnernde Gesänge, die hauptsächlich in der Dämmerung und nachts vorgetragen werden. Die Nester sind vor Sicht gut geschützt und werden meist dicht über dem Boden angelegt. Alle Grassänger sind Insektenfresser. In Österreich haben wir 3 Brutvogelarten. Einerseits mit 5000 bis 8000 Brutpaaren den Rohrschwirl, der nur in Schilfgebieten vorkommt. Am Neusiedlersee mit seinen riesigen Schilfbeständen gibt es ein europaweit wichtiges Vorkommen. Der Feldschwirl ist wesentlich seltener und bevorzugt Übergangszonen vom Röhricht zu Offenland in Nordost- und Nordösterreich beheimatet. Wir können heute von einem Bestand von 1300 bis 2400 Brutpaaren ausgehen. Interessant ist letztlich noch der Schlagschwirl, dessen Arealgrenze in Österreich ihren westlichsten Rand erreicht. Entsprechend ist er in Österreich auch nur in den östlichen Bundesländern vorhanden, hier allerdings mit 3000 bis 6500 Brutpaaren, die vor allem in aufgelockerten Auwäldern und an Waldrändern leben.